1920. Mein teurer Max, du weißt, wie groß unser Schmerz ist. Wir wissen, wie weh dir zumute sein muss. Ich mache keinen Versuch, dich zu trösten, wie du nichts für uns tun kannst. Vielleicht meinst du, ich wüsste nicht, was es heißt, die geliebte Frau und Mutter seiner Kinder zu verlieren, weil es mir erspart geblieben ist. Du hast recht, aber die bittere Kränkung, so weit im Leben und so nahe dem Tod ein junges, blühendes Kind zu überleben, muss dir wieder fremd und unfassbar sein. Auch dass dieses Unglück an meinen Gefühlen für dich nichts ändert, dass du unser Sohn bleibst, solange du es bleiben willst. Es ist ein sinnloser, brutaler Akt des Schicksals, der uns unsere Sophie geraubt hat. Etwas, wobei man nicht anklagen und nachgrübeln kann, sondern das Haupt beugen muss unter dem Streich, als hilfloser, armer Mensch, mit dem höhere Gewalten spielen. Trotz der schweren Zeit, die in eure kurze Ehe von 7 Jahren gefallen ist, war ihr Glück, dir zu danken. Papa. Was für ein weiser, gefühlsvoller, mitfühlender Mann dieser Freud, dem man nur Rationalität unterstellt. Ein Weiser des Schicksals.